Jahrgang 2007 wird 18. Am Samstag am Abend laufe ich in ein Geschäft rein und denke mir so, komm, ich gehe easy etwas holen. Vor mir so ein junger Mann mit zwei, drei anderen Kollegen. Ich denke mir wirklich nichts dabei. Plötzlich läuft er füre, geht an die Kasse. Ja, er hat wirklich jung ausgesehen. Ich habe es gar nicht erst gecheckt, aber er hat Alkohol dabei gehabt. Und ich so, warte, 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 der ist sicher nicht 18. Die Verkäuferin auch so, darf ich bitte einen Ausweis sehen von Ihnen? Und ich schon denke, ich so, der bekommt sicher keinen Alkohol. Mann. Nein, sicher nicht. Die Frau schaut den Ausweis an und sagt, ey, nein, du kannst bei uns keinen Alkohol kaufen. Und er so, wie bitte? Und sie so, ja, sie sind 2007, das sicher nicht, sie sind ein Bübli. Im Kopf habe ich so, ah jö, 2007, ja, dann noch 3, 4 Jahre musst du warten, oder? Und dann sagt er so verblüfft so, er so, ich bin gestern gerade 18 geworden. Und sie so am Nachrechnen. Plötzlich ich in meinem Kopf, holy shit, der ist 18! Fuck! Ich sage euch ungelogen, mir ist das eiskalte Rücken abgelaufen. Oh, 2007 ist 18! Ich bin der Älteste von sechs, also mit mir sechs Kindern. Ich habe mir überlegen und ich so, Alter, 2010, warte, mein kleiner Bruder muss in die Lehre. Mein kleiner Bruder fängt nächstes Jahr die Lehre an. 2010 fängt nächstes Jahr. Bro, 2010 ist für mich so ganz andere Liga. Ich würde mich mal interessieren für alle Eltern da draußen. Ist das genauso gleich gewesen, wo 2002, 2000er Jahrgang auch so 18, 19 langsam geworden ist? Ich kann nicht der Einzige sein, der so erschrocken ist und kein Paff ist wegen dem, oder? Also 2007, oh Gott. Ich werde alt, oh mein Gott, bitte.